Vom Kampf, ja, ich habe sie beim Feinden zugefügt. Er deutet auf mehrere vernarbte Stellen an seinem Körper. These were struck against fear. These against pleasure. These against hatred. Those down there against greed and doubt. And these. Diese gingen gegen die Furcht, diese gegen das Vergnügen, diese gegen den Hass, diese hier unten gegen Gier und Zweifel und diese. Er deutet auf sein Gesicht. These were for vanity. Diese gegen Eitelkeit. Du hast dir diese Namen selbst zugefügt? I cannot take credit for all of them. But I did most of the good ones. Ich kann sie mir nicht alle zuschreiben, aber die meisten guten stammen von mir. Er schmunzelt. I put them there in battle to remind myself what is real and what is not. Ich habe sie mir im Kampf zugefügt, um mich daran zu erinnern, was real ist und was nicht. Our worst enemies are inventions of the mind, pleasure, fear. When we see them for what they are, we become unstoppable. Unsere schlimmsten Feinde sind Hirngespinste, Vergnügen, Furcht. Wenn wir sie als das erkennen, was sie sehen, werden wir unbezwingbar. Und das hast du vollbracht? I feel I have been close, but never for more than an instant. Ich stand kurz davor, aber immer nur für einen Augenblick. In the moment when the pain is sharpest, the world becomes clear. In that moment, I am a match for anyone. Im Augenblick der schlimmsten Schmerzen wird die Welt klar. In diesem Augenblick bin ich jedem gewachsen. Er nickt langsam und überzeugt. Deine Wunden müssen dir großes Leid verursacht haben. Of course, I am fortunate to have suffered so much. If I did not suffer, I would not aspire to free myself from it. Natürlich, ich habe Glück, so viel gelitten zu haben. Hätte ich nicht gelitten, würde ich nicht danach streben, mich davon zu befreien. I would wander from one unfulfilling goal to the next. More wealth, a better station. My soul would wither. Ich würde von einem unbefriedigenden Ziel zum nächsten wandern. Mehr Reichtum, einen besseren Stand. Meine Seele würde verkümmern. But to search for a place beyond suffering's reach is to nurture the soul. To harden it against the elements. Aber einen Ort zu suchen, den das Leid nicht erreichen kann, das ist Lab für die Seele. Es härtet sie gegen die Elemente. Er ballt zur Illustration die Fäuste. Suffering is the greatest gift the gods have given us. Their most beautiful, perfect creation. It is the hand that turns the wheel. Das Leid ist das größte Geschenk, das die Götter uns hier gemacht haben. Ihre schönste, perfekte Schöpfung. Es ist die Hand, die das Rad dreht. Seine Augen glänzen, als würde er einen alten und geliebten Freund wiedersehen. Beschmierst du dich immer mit Fisch? Gods, no. What a way to travel the world. Er lacht. Gott, nein. Was für eine Art, die Welt zu bereisen. The usual way is to smear yourself with the ashes of the dead. But they do not burn their dead here. So I have to make do with what the land provides. Üblicherweise beschmiert man sich mit der Asche der Toten, aber hier verbrennt man die Toten nicht. Also muss ich mich mit dem abfinden, was sie das Land bietet. Er hält die Nase in die Luft und schnuppert. The cold seems to conquer the smell. Even now, the scent hides itself. Disappointing. Die Kälte scheint den Geruch zu besiegen. Er bleibt verborgen. Enttäuschend. Du siehst nicht aus, als kämst du aus dieser Gegend. I was visiting a monastery, not far from here. I found it empty, but I met a messenger as I left. Ich habe unweit von hier ein Kloster besucht. Es stand leer, doch als ich es verließ, traf ich einen Boten. He carried a call for aid. Seeing that he would find no monks at the monastery, I chose to go in their place. Er trug einen Hilferuf bei sich. Da ich erkannte, dass er in dem Kloster keine Mönche finden würde, ging ich in ihrer Stadt. Zawa is no longer young, but in combat he is still the greatest of the Takan people. It seemed only right that he should go. Zawa ist nicht mehr jung, aber im Kampf ist er immer noch der größte aller Takan, also ging er. Stolwart hat auch mich angehört. I would not say I am hired. I seek no wage, and I promise no result. Er zuckt die Schulter. Ich würde nicht sagen, dass ich angeheuert wurde. Ich will keine Bezahlung, ich verspreche keinen Erfolg. I have chosen a path, and my spoils come from walking it. Ich habe einen Pfad gewählt, und mein Lohn besteht darin, ihn zu beschreiten. Er verzieht unruhig das Gesicht. And this fortress, this Durgan's battery, its people are gone. Zawa would know why. Und diese Festung, Durgans Batterie, ihre Bewohner sind fort. Zahua möchte wissen, warum. Wenn du auch die weiße Esse suchst, ich könnte die Hilfe eines erfahrenen Kriegers brauchen. Zahua legt den Kopf in den Nacken, den Blick auf den Himmel gerichtet. Er bleibt regungslos stehen wie verzaubert. Schließlich blinzelt er, als würde er aufwachen und blickt wieder zu dir. Er zuckt fröhlich die Schultern. If one wishes to swim,
It is no time to argue with the current. Wer schwimmen will, darf nicht mit der Strömung streiten. We are here together in this moment because a perfect force has willed it. Who is Zawa to argue? Wir sind hier zusammen in diesem Augenblick, weil eine perfekte Macht es so wollte. Wer ist Zahua, das zu hinterfragen? Er blickt ihr direkt in die Augen, diesmal schweifen sie nicht ab. I will walk with you so long as the gods wish it so. Ich begleite dich, solange die Götter es wünschen. Lass uns aufbrechen. Ja, ich lasse ihn erstmal noch dort. Mal gucken, ist der Fischer jetzt komplett weggerannt? Kommt er nochmal? Wir löschen die restlichen Flammen. Geh du einen trinken, ja. Okay. Also ja, wenn ich in die Taverne gehe, um zu rasten und so, dann tausche ich. Aber ich möchte jetzt erstmal das Dorf erkunden und nicht seine Level-Ups machen oder ihn ausrüsten. Tünkappe, okay. Fischerei von Stalwart. Mal sehen, was finden wir in der Fischerei? Den Typ, der uns gegen Lagufev helfen kann. Irgendwie kriege ich ja bei Stalwart und der Weißmark allgemein so Icewind Dale Vibes, muss ich ja zugeben. Auch Dürgans Batterie erinnert mich ein bisschen an. Let's back to work, everyone. No time for dallying. Okay. Kanna hat gesagt, essen wir doch ein paar Spieße, wenn wir schon hier sind. Und Gründet sagt, zurück an die Arbeit, genug getrödelt. Okay. Hier könnten wir nur wieder klauen. I'm here. Ein paar Minuten länger und die Fischerei wäre auch abgebrannt. Hier sind Fischereiarbeiter. Meine halbe Schicht war Mitglied bei der Miliz. Wir haben viele verloren. Gründer hat die Toten gezählt. Wir müssen zusätzliche Schichten arbeiten, um das Soll zu erfüllen. Ja, hier oben ist noch ein Arbeiter und eine Fischereiarbeiterin. Ich dachte, dass eine ganze Weile niemand zur Fischerei kommen würde, aber das ist wohl das einzig Richtige. Einfach weitermachen wie gewöhnlich. Was kann ich dir etwas bringen? Zeig mir, was du anzubieten hast. Natürlich. Ein Ring der Überwachung. Fertigkeiten im Wirkungsbereich. Elfenbeinfigur eines Lindwurm. Die nehme ich. Nehmen wir auch die Fische und das Öl mit. Können wir frittierten Fisch machen? Ja, bei richtig schweren Kämpfen sollten wir dann Zeug beschwören. Aber ja, Handwerk. Nahrung. Also, da. Kasita-Auflauf, Intellekt, Ausdauer. Ah, gedörrter Fleckenrückenbar. Stehen haben wir ja gerade welchen eingesammelt. Und der braucht auch Fisch und Öl. Und gutes Gemüse. I'm here. So. Ich würde aber auch noch gucken, was hier hinten so. Was hast du zu sagen? Noch so ein Angriff und wir haben nicht genügend Hände, um das Dorf zu ernähren. Die toten Augen vom Fleckenrücken barschen, Eisenzahn, Hechten und Frosttauchern starren zu dir hinauf. Diese röstenden Fische sind der Grund für den beißenden Geruch in der Fischerei. Naja, die braten und räuchern und dörren den Fisch hier, dass er haltbar bleibt. Dieses zersetzte Nest wurde wohl beiseite gelegt, um geflickt zu werden. So, a fine thing you reached us when you did. It would have burned the fishery next, mark my words. Es war ein Glück, dass du hier aufgetaucht bist. Als nächstes hätten sie die Fischerei abgebaut, ganz gewiss. Er schüttelt dir kräftig die Hand. The last thing this lot needs is another excuse to knock off early. Und das ist, was diese Bande braucht, ist eine Ausrede, um früher Schluss zu machen. Bei dieser Bemerkung hebt er seine Stimme und blickt rot durch den Raum. Die anderen Fischer blicken beflissentlich weg und konzentrieren sich darauf, Netze zu flicken, Fische auszunehmen und den Tagesfang zu sortieren. Ich frage mich, warum sie wohl so in Eile sind. Er sieht aus, als würde er versuchen, den Atem anzuhalten.
Vielleicht für ein Bad in den heißen Quellen oder einen Spaziergang an diesem See. Sie atmet tief durch. Ein schöner Ort. Anyway, excuse the mess. If there's something you need, the clerk can get you sorted. Verzeih die Unordnung. Wenn du etwas brauchst, er kann dir helfen. Er hebt die Augenbrauen in Richtung eines Mannes, der im hinteren Teil des Raumes Materialien und Vorräte sortiert. Just watch your step if you have a mind to look around. The floors are slick and none too pleasant to fall on. Sei vorsichtig, wenn du dich umsehen willst. Der Boden ist rutschig und es ist keine Freude, hinzufallen. Ich habe Fragen über die Fischerei. Been running it 4 decades now. Reckon I can tell you what you want to know. Na gut, ich leite sie seit 4 Jahrzehnten. Ich kann dir gewiss sagen, was du wissen willst. Sie scheint ein recht großer Betrieb zu sein. It may stink of fish guts, but there's no place more critical to Stalworth's survival. Sie stinkt vielleicht nach Fisch in der Reihe, aber sie ist wichtiger für das Überleben von Stalworth als alles andere. Er nickt, das Gesicht hinter seinem Bart strahlt vor Stolz. Herds come and go, so there's seasons when our catch sustains the village. Schwärme kommen und gehen, in manchen Jahreszeiten reicht unser Fang aus, um das Dorf zu ernähren. Er blickt sich in der geschäftigen Fischerei um, die von der Hitze des Kochfeuers erwärmt wird. We try telling these folk as much. We go home each day covered to the elbows in fish oil and entrails, reeking of our work. Aber sag was bei diesen Leuten, wenn wir abends nach Hause gehen, sind wir bis zum Ellbogen voller Fischöl und Gedärme und stinken nach unserer Arbeit. Sein Blick wird weicher wie der Blick eines strengen, aber liebenden Vaters. Allard lächelt bemüht, allerliebst. Thou wert shrinking, but it would disappear if we lost the fishers. I drive him hard, but I can't afford to do otherwise. Stalworth schrumpft, aber es würde völlig verschwinden, wenn wir die Fischer verlieren. Ich nehme sie hart dran, aber anders geht es nicht. Was tust du hier? Just about everything. I track the day's catches and see that our nets and hooks are in working order. Fast alles. Ich überwache den Tagesfang und stelle sicher, dass unsere Netze und Haken in gutem Zustand sind. Er verschränkt die Arme vor seiner Brust und wirft die Schultern zurück. My family's been in charge of the fishery since the early days of Stalworth. I know the best spots to find frost diver and iron tooth pike, and I make sure we don't overfish the speckleback. Meine Familie leitet die Fischerei schon seit den Gründungstagen von Stalworth. Ich weiß, wo man Frosttaucher und Eisenzahnhecht findet, und ich sorge dafür, dass wir den Fleckenrückenbarsch nicht überfischen. Mehr wollte ich Need nicht anything wissen. Else? Brauchst du sagen, was? Leb wohl. Was haben wir hier? Buße des Fischers. Ich bin Grinde begegnet, dem Oberfischer von Stalworth. Er ist ein knurriger Geselle, aber er scheint stolz auf seine Rolle zu sein. Mhm. Need something else. I'm here. Das ist eine sehr komische Quest. Und sollte er mir nicht eigentlich was über Lagofett sagen? Oder war das jemand anderes gerade? Muss ich gucken. Und ich werde wahrscheinlich als letztes in der Taverne absteigen. Noch mehr Fisch, wer hätte das erwartet? So, das hier ist der Ondra-Tempel. Ich finde es auch ohne eure Hilfe. Ich gebe nicht auf, hört ihr? Scharlatan, ich werde. Ein Zwerg schreitet mit gesenktem Kopf und verschränkten Armen auf und ab. Nur gelegentlich bleibt er stehen, um böse Blick auf das Gebäude hinter sich zu werfen. Sein Gesicht ist rußverschmiert, verschmiert, Asche fällt aus seinem Bart, als er vor sich hinmurmelt. Ich schäle mir hier die Hände, bis sie blutige Stummel sind. Und für was? Er tritt gegen einen Haufen dreckigen Schnee. Mit nichts anfangen, mit weniger gehen. Er steckt die Arme aus. Wen schreist du da an? Mein Beileid. Der Angriff der Hunger hat allen geschadet. Du genießt den Geschmack von Leid, was? Wo ist dein Rückgrat? Wen schreist du an? Idioten schreie ich an. Und ich bin ebenso ein Idiot, weil ich ihnen geglaubt habe. Der Zwerg kräuselt die Nase, seine Nüstern blähen sich wie bei einem Pferd. Dann mal auf Nimmerwiedersehen, sie hätten sich nie hier niederlassen sollen. Wenn man etwas zurücklassen will, merkt man oft erst später, dass man es doch eingepackt hat. Aber ich werde nicht gehen, bis ich wieder habe, was mir gehört. Sie können mich nicht erneut abweisen, nicht danach. Okon deutet auf die abgebrannten Gebäude.
Diese redegewandten Priester haben mir meine Erbstücke weggenommen. Begrabe die Erinnerung an die Vergangenheit, haben sie gesagt. Jetzt habe ich nicht einmal mehr das. Welche Priester? Das sind die einzigen, die es hier gibt. Sie haben den Tempel vor einiger Zeit besetzt und lauern auf Verzweifelte wie die Aasgeier. Diese Priester, Ondras Hunde, sie sagten, die Göttin würde vergeben, dass man manche Dinge loslassen muss, um zu vergessen. Er nickt in Richtung des nahegelegenen Tempels. Ihre Anführerin Lafda, ich habe ihrem Wort geglaubt. Ein anderer, ein Gabenbringer, hat mein Medaillon genommen. Er ballt seine stämmige Hand zur Faust. Und jetzt sagen sie mir nicht, wo es ist. Warum sagen sie es dir nicht? Weil sie glauben, dass sie es besser wissen. Deswegen sagen sie nur, so könnte man vergessen. Was aus deiner Vergangenheit wolltest du vergessen? Das war ein anderes Leben, bessere Zeiten, bis Okkon schließt die Augen und schüttelt den Kopf. Rußflocken fallen auf seinen hängenden Schultern.